Das ist die richtige Einstellung. Das wolltest du jetzt haben, ich weiß. Ausnahmsweise. Das Wetter passt auch. Jetzt fangen wir direkt ohne Grunde-Brenne an. Jetzt habe ich euch. Tschüss. Tschüss. So, ihr Schatz, sind die Losore hinter. Ich wunsch einfach so weit hoch, dass meine Schulter da oben hängen. Ja, dann gibt mal ein Gast hier. Jawoll! Ja! Ich schaue mal besser. Na schon so. Das ist ein Bierkopf. Jawoll! Heeeey! Der hat sich den ganzen Blödsinn mal durch den Kopf gehen lassen. Ich schaue es nur aus, heute mehr. Hei, hei, hei! Jawoll! Ich hab euch aufgeben. Jaaaa! So! Direkt noch eine Runde! Mit Vollgas! Was denn da für eine Schadenmusik? Vielleicht ist sie nicht mehr da. Da geht noch ein bisschen mehr, oder? Aber hier steht dann noch diese Geisterbahn. Jaaaa! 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 So, wir halten! Jaaaa! Jaaaa! Das war gut! Jaaaa! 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 Der Regen kommt! Wir wollen schneller raus! Hoppla! Das war fast keine Absicht! Das war heute Ente Gelente!